Hä? Nicht alles okay, oder? Das ist Altpapier hier. Wo? Das ist ja auch wissen, wer das da geschickt hat. Das habe ich nicht da reingeschmissen. Ach doch, du hast da ausgepackt. Das warst du. Nee, ich werde es nicht. Mit Sicherheit nicht allein. Und ich lasse die Gabel nicht am Boden rumfliegen. Ich habe übrigens den Lötkolben hier hingemacht, weil der leuchtet. Der andere brennt nämlich immer durch, weil er nicht leuchtet. Mhm. Gut. Wird geschrieben, bitte Schulspuren prüfen. Und was war eigentlich der hier eingebaut? Weißt du das? L65. Ja, okay. Sehr schöner Lautsprecher. Ein Passivmembrane oder? Oh, nee, ich glaube, das ist ein 3-Wege-Monitor, synchrones Hochtöner. Aber gut, zu seiner Zeit eben mal so, ich würde also sagen, heutzutage hat er wirklich Text in der Spule.
Der Speaker ist immer knüppelhart, das ist ja unglaublich. Das noch nach der Zeit eigentlich. Vor allen Dingen, wenn die Benzin drauf ist. Ja, jetzt schon am Kotzen eigentlich, dass er so hart ist. Aber weißt du, was das kommen kann? Ist ja so viel, dass wir jetzt seit einiger Zeit Tonstudios haben. Wir haben unseren Artikel gehabt. Ja, das kann sein, ja. Vielleicht könnte man auch, man sollte die mal ansprechen, diese Studios, ob man die vielleicht mal mit als Hilfe zur Seite nehmen. Ja, muss ich die Seite mal dazu aufbereiten, dass da befreundete Dinger sind. Infinity war US-amerikanisch, oder? Ja. Ich wundere mich übrigens, weil wir keine Redakteure bisher hatten, die wir uns da referieren lassen haben, so, also auch aus privaten Gründen.